Willkommen zu unserem heutigen Video. Eine bittere Zukunft, wie der Klimawandel die globale Kaffeeproduktion beeinflusst. Heute nehmen wir euch mit auf eine Reise durch die Welt des Kaffees, von den endlosen Plantagen, die täglich Milliarden Tassen liefern, bis hin zu den Herausforderungen, denen Millionen von Kleinbauern gegenüberstehen. Dabei betrachten wir ökologische, wirtschaftliche und soziale Aspekte und zeigen, wie sich unser geliebter Kaffee in den kommenden Jahrzehnten verändern könnte. Stellt euch vor, jeden Tag werden weltweit über 2 Milliarden Tassen Kaffee getrunken. Für viele Menschen ist Kaffee weit mehr als nur ein Getränk. Er ist ein kulturelles Ritual und oft die Lebensgrundlage von etwa 125 Millionen Menschen, die direkt oder indirekt vom Kaffeeanbau abhängig sind. Doch hinter dem verlockenden Aroma und dem belebenden Geschmack verbirgt sich eine ernste Realität. Der Klimawandel setzt der Kaffeeproduktion massiv zu. Steigende Temperaturen, veränderte Niederschlagsmuster und immer häufigere Extremwetterereignisse bedrohen die empfindlichen Kaffeepflanzen. Prognosen gehen sogar davon aus, dass bis 2050 die Hälfte der heutigen Anbauflächen nicht mehr für den Kaffeeanbau geeignet sein könnte. Diese Entwicklungen stellen sowohl die Erzeuger als auch uns als Konsumenten vor enorme Herausforderungen. Beginnen wir mit den ökologischen Herausforderungen. Kaffeepflanzen, vor allem die zwei wichtigsten Sorten, Arabica und Robusta, reagieren sehr sensibel auf Temperaturveränderungen. Arabica, bekannt für seinen feinen aromatischen Geschmack, gedeiht optimal bei Temperaturen zwischen 18 und 22 Grad in höheren Lagen. Überschreiten die Temperaturen diesen Bereich, geraten die Pflanzen in Hitzestress. Das führt dazu, dass sie zwar schneller wachsen, aber weniger und auch qualitativ schlechtere Kirschen ausbilden. Robusta, die zwar hitzetoleranter ist, liefert geschmacklich oft weniger feine Ergebnisse. Doch nicht nur die Hitze stellt ein Problem dar. Veränderte Niederschlagsmuster machen den Wasserhaushalt der Kaffeeplantagen unberechenbar. Zu viel Regen begünstigt Pilzkrankheiten und erschwert die Trocknung der Bohnen, während zu wenig Regen zu Dürren führt. Beide Extreme schaden den Erträgen. Hinzu kommen immer häufiger auftretende Extremwetterereignisse wie Starkregen, Überschwemmungen, Stürme und sogar ungewöhnliche Kälteperioden, die innerhalb kürzester Zeit ganze Plantagen zerstören können. Ein weiterer, oft unterschätzter Faktor ist der Ausbruch von Schädlingen und Krankheiten. Beispielsweise breitet sich der Kaffeekirschenkäfer, der früher nur in wärmeren Tiefen vorkam, mittlerweile in höheren Lagen aus. Auch Pilzerkrankungen wie der Kaffeeblattrost nehmen zu und führen in einigen Regionen zu erheblichen Ertragsverlusten. Die Auswirkungen des Klimawandels sind weltweit spürbar, aber nicht alle Regionen sind gleichermaßen betroffen. Im klassischen Kaffeegürtel rund um den Äquator, von Lateinamerika über Afrika bis nach Südostasien, variiert die Verwundbarkeit erheblich. In Lateinamerika, dem Herzstück der Kaffeeproduktion, stehen Länder wie Brasilien vor dramatischen Veränderungen. Studien prognostizieren, dass im brasilianischen Hauptanbaugebiet bis 2050 fast 97% der aktuellen Arabica-Flächen klimatisch ungeeignet sein könnten. Auch in Zentralamerika, wo Länder wie Honduras, Guatemala und Nicaragua den Kaffeeanbau betreiben, verschärfen längere Trockenperioden und steigende Temperaturen die Probleme erheblich. Auch in Ostafrika, der Wiege des Arabica-Kaffees, verändern sich die Bedingungen rasant. Länder wie Äthiopien, Kenia und Uganda müssen bereits heute mit steigenden Temperaturen und unregelmäßigen Regenzeiten kämpfen. In Kenia etwa wird prognostiziert, dass profitable Anbauflächen künftig deutlich höher gelegen sein müssen. Ein Wandel, der mit enormen Herausforderungen und Kosten verbunden ist. In Südostasien, etwa in Vietnam und Indonesien, werden ebenfalls die Folgen des Klimawandels spürbar. Dürren und veränderte Monsunregime führen zu Ernteausfällen und damit zu einem Anstieg der globalen Kaffeepreise. Neben den ökologischen Herausforderungen beeinflusst der Klimawandel auch den Geschmack und die Qualität des Kaffees. Kaffee, der unter optimalen, kühlen Bedingungen in höheren Lagen wächst, zeichnet sich durch komplexe Aromen
und eine ausgeprägte Säure aus. Steigende Temperaturen hingegen führen zu schnellerer Reifung, was oft zu einem flacheren Geschmacksprofil führt. Für Kaffeeliebhaber bedeutet dies, dass der vertraute Genuss in Zukunft beeinträchtigt werden könnte. Die subtilen Nuancen, die für hochwertigen Spezialitätenkaffee so wichtig sind, werden durch den Klimastress zunehmend verloren gehen. Bereits heute berichten Farmer aus Kolumbien, dass einst hochgeschätzte Anbaugebiete an Finesse eingebüßt haben. Ein klarer Hinweis darauf, dass der Klimawandel nicht nur die Menge, sondern auch die Qualität des Kaffees beeinflusst. Die klimabedingten Veränderungen haben weitreichende wirtschaftliche Konsequenzen. Kaffee ist nach Öl der zweitwichtigste Rohstoff im Welthandel. Wenn klimatische Extreme zu Ernteausfällen führen, sinkt das Angebot, während die weltweite Nachfrage weiter steigt. Diese Diskrepanz führt zu Preisschwankungen und langfristig steigenden Kaffeepreisen. Im Jahr 2021 etwa kletterten die Preise für Arabica-Bohnen auf Rekordniveaus, was nicht nur die Großhändler, sondern vor allem die Kleinbauern hart trifft. Denn obwohl höhere Weltmarktpreise theoretisch mehr Einkommen versprechen könnten, profitieren die meisten Kleinbauern kaum von diesen Preisanstiegen. Oft fangen Zwischenhändler und gestiegene Produktionskosten den Mehrpreis ab. Zudem erzeugt die steigende Volatilität auf dem Kaffeemarkt Unsicherheit entlang der gesamten Lieferkette. Händler und Röstereien müssen mit immer unberechenbareren Ernten rechnen, was langfristige Investitionen erschwert. Besonders in Entwicklungsländern, wo Kaffee einen erheblichen Teil der Exporterlöse ausmacht, können solche Schwankungen ganze Volkswirtschaften ins Wanken bringen. Angesichts dieser Herausforderungen wird weltweit intensiv an Anpassungsstrategien gearbeitet, von der Farm bis zur Tasse. Ein zentraler Ansatz ist der klimafreundliche Anbau direkt vor Ort. Viele Kaffeebauern setzen verstärkt auf den sogenannten Schattenanbau. Dabei werden hohe Bäume in den Plantagen gepflanzt, die den Kaffeepflanzen Schatten spenden, die Temperaturen senken und die Feuchtigkeit im Boden halten. Diese agroforstlichen Systeme haben den doppelten Vorteil, dass sie zudem zur Kohlenstoffbindung beitragen und die Biodiversität fördern. Auch innovative Bewässerungs- und Wassermanagementsysteme gewinnen an Bedeutung. Mit Techniken wie Tröpfchenbewässerung und Regenwasserauffang versuchen die Farmer, den Wassermangel in trockenen Zeiten zu kompensieren. Ebenso wichtig ist die Bodenverbesserung. Durch den Einsatz von organischem Dünger und gezielte Kalkung lässt sich der Humusgehalt erhöhen, sodass die Böden Wasser besser speichern und die Pflanzen widerstandsfähiger werden. Ein weiterer Ansatz ist die Diversifizierung des Anbaus. Anstatt ausschließlich auf Kaffee zu setzen, integrieren manche Bauern weitere Kulturen, von Obst über Gewürze bis hin zu Viehzucht, um Einkommensverluste auszugleichen, wenn der Kaffeeanbau durch klimatische Extreme beeinträchtigt wird. Langfristig setzt die Forschung vermehrt auf die Züchtung klimaresistenter Kaffeesorten. Schon heute gibt es Fortschritte in der Entwicklung von Sorten, die resistenter gegen Krankheiten und Trockenstress sind. Gleichzeitig werden auch alternative Kaffeespezies wie Liberica und Stenophylla erforscht, die bei höheren Temperaturen wachsen und neue Geschmacksprofile bieten könnten. Solche Züchtungsprogramme können als eine Art Versicherung für die Zukunft dienen, auch wenn sie zunächst mit höheren Produktionskosten verbunden sind. Unternehmen und Regierungen tragen ebenfalls dazu bei, den Übergang zu klimafreundlicheren Anbaumethoden zu unterstützen. Große Marken wie Nescafé und Starbucks haben Initiativen gestartet, um Bauern Schulungen, Mikrokredite und verbesserte Pflanzensorten zur Verfügung zu stellen. Gleichzeitig werden Ernteversicherungen und wetterabhängige Finanzmodelle entwickelt, die den Kleinbauern in Krisenzeiten helfen sollen. Nicht zuletzt können auch wir als Konsumenten einen Beitrag leisten. Ein bewussterer Kaffeekonsum, die Bereitschaft, einen fairen Preis für nachhaltig produzierten Kaffee zu zahlen und die Unterstützung von Marken, die sich aktiv für den Klimaschutz einsetzen. All das sind wichtige Hebel, um den Druck auf die Kaffeebauern zu mindern und den Umbau der Kaffeeproduktion voranzutreiben. Der Blick in die Zukunft zeigt, der Klimawandel wird die Kaffeeproduktion nachhaltig verändern.
Ökologisch kämpfen die Pflanzen mit Hitze, Dürre, Extremwetter und neuen Schädlingen. Wirtschaftlich führen diese Herausforderungen zu schwankenden Erträgen, Preisspitzen und Unsicherheiten in den Anbauländern. Für die Kleinbauern, die oft unter prekären Bedingungen arbeiten, kann dies existenzbedrohend sein. Doch inmitten all dieser Herausforderungen steckt auch eine Chance. Die globale Kaffeeindustrie hat die Möglichkeit, sich neu zu erfinden. Nachhaltige Anbaumethoden, innovative Züchtungsprogramme und eine enge Zusammenarbeit zwischen Wissenschaft, Unternehmen und Politik können dazu beitragen, den Kaffeeanbau resilienter zu machen. Letztlich liegt es an uns, den Kaffeetrinkern, durch unser Kaufverhalten und unser Bewusstsein für Nachhaltigkeit den Wandel aktiv mitzugestalten. Wenn wir bereit sind, mehr für nachhaltigen Kaffee zu bezahlen, Schulungen und Projekte zu unterstützen und auch alternative Kaffeesorten auszuprobieren, können wir dazu beitragen, dass unser morgendlicher Kaffee auch in Zukunft nicht nur ein Genuss, sondern auch ein Symbol für verantwortungsvolle Produktion bleibt. Zusammengefasst zeigt sich, der Klimawandel stellt den Kaffee vor enorme ökologische, wirtschaftliche und soziale Herausforderungen. Doch er macht auch deutlich, wie eng unser globales Handelssystem, unsere Esskultur und der Klimaschutz miteinander verknüpft sind. Es liegt in unserer Hand, den Wandel aktiv zu unterstützen, sei es durch bewussten Konsum, politisches Engagement oder die Unterstützung nachhaltiger Projekte. Ich hoffe, dieses Video hat euch einen umfassenden Einblick in die vielschichtigen Auswirkungen des Klimawandels auf unsere Kaffeeproduktion gegeben. Bleibt neugierig, informiert und am wichtigsten, genießt euren Kaffee auch in diesen herausfordernden Zeiten mit dem Bewusstsein, dass hinter jeder Tasse eine ganze Welt von Anstrengungen und Innovationen steckt. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.